bin Alfred, ich lese fünf Gedichte. Kann ich das ein bisschen höher stellen? So. Die ersten drei sind eher ernst, die letzten beiden nicht. Das erste Gedicht heißt Genug. Außen Haut, darunter Fleisch, Gedärme und Innereien, getragen von Knochen. Kein Fell, keine Flügel, frierend am Boden, mit entsetzlichem Hunger. Als wär das nicht genug, dem Geld unterworfen, zur Arbeit gezwungen, zum Krieg getrieben. Das zweite Gedicht. Moderne Sklaven. Buchte an Buchte, wie die Karnickel, drin dösen zur Nacht erschlaffte Körper, japsend nach Meer. Buchte an Buchte, drin schuften am Tag gefressene Hirne, leblos schwer. Buchte an Buchte, drin liegen am Schluss schreiende Leichen, wie die Karnickel im Buchtenmeer. Das dritte Gedicht. Können nicht anders. Spielen sich auf, alle Hirne betrunken, jeder der Größte, alle Ehrfurcht versunken. Albernes Sein, verloren erstunken, jeder der Größte, kein Lichtblick, kein Funken. So stehen sie da, sich selbst gegenüber, jeder der Größte, und bomben sich nieder. Jetzt die letzten beiden Gedichte, die sind nicht ganz so ernst. Das folgende Gedicht habe ich im dritten Semester etwa geschrieben. Es heißt Fauler Sonnenmaler. Sonnenschein, der strahlt, den Maler an, der malt. Den Studenten trifft er nicht, denn der tut seine Pflicht. Drum möchte ich lieber malen, mich in der Sonne ahlen. Sollen die anderen drinnen schwitzen, die Gemüter sich erhitzen. Und wenn sie ausgelernt, mein Geist schwebt weit entfernt, malt hoch auf einem Gipfel, in sonniger Krone Wipfel. Das letzte Gedicht. Die Meise für Reni. Auf einem Zweig saß eine Meise. Leise Meise, Meise leise. Ihr war ganz kalt von all dem Eise. Und allein war sie dazu. Kam ne zweite leise Meise. Leise Meise, Meise leise. War auch allein und kalt vom Eise. Drang in der ersten Meise Ruh. So saßen sie auf ihrem Zweige, Tag ein, Tag aus, Tag aus, Tag ein, bis dass der Winter ging zur Neige. Nun waren sie auch schon per Du. Sie feierten das Frühlingsfest, Tag ein, Tag aus, Tag aus, Tag ein, kuschelten in ihrem Nest und sangen schön dazu. Die zweite legte bald ein Ei. Ein Ei, ein Ei, es waren drei. Da war es mit der Ruh vorbei. Vorbei, vorbei, hu, hu.